Das bin ich. Früher hätte ich dir wahrscheinlich einen Eintrag in dein Freundschaftsbuch von mir gemacht, falls du überhaupt eins gehabt hast. Aber da wir ja im 2018 leben und da mittlerweile sowieso nichts mehr auf Papier geschrieben wird, stelle ich mich in diesem Video für dich vor. Ich heiße Nathalie, aber grundsätzlich werde ich von allen Nati genannt. Jetzt noch bin ich 16, aber bald wieder 17. Ich komme aus der Schweiz und lebe im Kanton Zürich. Andere sagen, dass der erste Eindruck von mir sehr anders ist, als ich wirklich bin. Sie würden mich eher als eine arrogante und eingebildete Person einschätzen, doch wenn sie mich wirklich kennen, dann sage ich ein tollpatschiger Mensch mit wenig Hemmungen und einem leichten Knall. Ich bin ungefähr 1,67 Meter groß, ich bin blond, wie man unschwer erkennen kann, und habe braun-grüne Augen. Aber was sollte ich bitte für besondere Merkmale haben? Vielleicht, dass ich 50 Kommastellen nach Pi kann? Oder dass ich sehr gerne und viel rede? Oder dass ich grundsätzlich ein fröhlicher und positiv eingestellter Mensch bin? Oh, ich habe keine Ahnung. Ich erzähle euch einfach mal so random Facts von mir. Ich kann seit der Sommerferien ins Gymi, auch wenn ich eigentlich gar nicht so schlau bin. Ich tanze seit etwa 5 Jahren Hip-Hop und habe auch früher 4 Jahre Ballett getanzt. Nebendran spiele ich auch noch Volleyball. Und wenn ich sonst mal daheim hocke, dann filme und schneide ich am liebsten Videos. Man könnte eigentlich auch sagen, dass ich schon seit ich klein bin gerne vor der Kamera stehe. Das war auch ein Grund, wieso ich mit YouTube angefangen habe. Auch liebe ich es, irgendetwas zu organisieren, da mir täglich tausende Ideen durch den Kopf gehen. Und wenn ich sonst mal nichts mache, dann liege ich am liebsten im Bett, mit meinem Handy, schaue YouTube oder stalk irgendwelche Leute. Ich bin ein extrem tierliebender Mensch, auch wenn wir leider jetzt nur noch einen Hase haben, da wir den anderen vor 4 Tagen müssen einschläfen. Vor etwa 2 Jahren haben wir sogar mal Seidenhühner und Meersäule als Haustier gehabt. Ah, und meine Lieblingstiere sind Katzen. Und wenn ich ausziehe, kaufe ich mir wahrscheinlich das als erstes. Seit 1,5 Jahren habe ich mit meinem Bruder angefangen, Gitarre zu spielen. Und irgendwie kann ich es jetzt noch nicht wirklich, weil ich einfach zu faul bin zum Lernen. Viel lieber könnte ich Klavier spielen. Obwohl, wenn ich ehrlich bin, will mich das dann auch wieder anschiessen, zum Noten lesen können. Ich bring's mir lieber selber bei mit irgendwelchen YouTube-Videos. Ich hatte 3 Jahre Zahnspange und als Kind praktisch nur Cola getrunken. Nicht mal Wasser, weil ich es einfach nicht gerne hatte. Ich habe 2 kleine Geschwister, einen Bruder und eine Schwester, aber die werdet ihr wahrscheinlich auch noch sicher in meinen Videos sehen. Früher war ich meine Traumberuf Lehrerin. Aus der ganzen Nachbarschaft sind Kinder gekommen und haben sich gefreut, wenn ich mit ihnen in der Schule gespielt habe oder einfach für Unterhaltung gesorgt habe. Dann bin ich noch nie beim Coiffeur meine Haare schneiden, weil das immer meine Mama macht. Und ich bin stolzer Nichtraucher. Und das wird auch so bleiben. Ah ja, und seit ich 14 bin, fahre ich Töffli. Und natürlich ein Pink, weil Pink ist einfach eine geile Farbe. Wenn ihr mehr von mir sehen wollt, dann abonniert mich doch, um nichts zu verpassen. Ihr könnt einfach in der Mitte auf das Bild klicken von mir. Und dann hoffe ich, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss!